Hallo ihr Lieben! Heute machen wir Lahmacun und zwar wie sie in den Restaurants in der Türkei verkauft werden. Ein sehr dünner Boden aus einem Teig ohne Hefe und ohne Backpulver. Und für den Boden brauchen wir 500 Gramm Mehl und einen Teelöffel Salz und 250 bis 300 Milliliter lauwarmes Wasser. Zuerst gebe ich das Mehl und das Salz in meine Rührschüssel. Danach gebe ich das Wasser nach und nach, während die Maschine auf niedriger Stufe läuft, hinzu. Denn so kann man am besten kontrollieren, wie viel Wasser man benötigt, bis ein fester und nicht klebriger Teig entstanden ist. Für weitere leckere Rezepte von uns schaut gerne in unserer Playlist vorbei. Diese verlinken wir euch jetzt rechts oben und unten in der Infobox. Jetzt prüfe ich, ob der Teig gut geworden ist und nicht an den Händen klebt. Optional, wer mag, kann diesen Teig auch per Hand kneten. Und nun decke ich den Teig ab. Die Zutaten für die Füllung: 50 ml Rapsöl, 2 Esslöffel gemischtes Tomaten- und Paprikamark, eine Dose gehackte Tomaten, 2 Zwiebeln, 2 Knoblauchzehen, 400 Gramm Rinderhackfleisch, viele mischen es auch zur Hälfte mit Lammfleisch, wer mag, 1 Teelöffel Salz, 1 Teelöffel Pfeffer, 1 Teelöffel süße Paprikapulver und 1 Teelöffel Zucker, 2 grüne Peperonis, 2 grüne Spitzpaprika, eine rote Spitzpaprika und ein halber Bund Petersilie. Jetzt nehme ich mir meinen Zerkleinerer zur Hilfe. Das Gemüse habe ich gewaschen, geschält und grob klein geschnitten. Und die Petersilie auch. Ich zerkleinere zuerst die Zwiebeln und den Knoblauch. Die Zutaten und weitere Informationen findet ihr unten in der Videobeschreibung. Nun sind die Paprika und die Petersilie dran. Ab und zu schiebe ich alles mit einem kleinen Teigschaber nach unten, damit alles auch zerkleinert wird. Und so muss es aussehen. Nun fülle ich das zerkleinerte Gemüse in eine Schüssel und gebe dann das Hackfleisch dazu. Jetzt gebe ich die gehackten Tomaten, Öl, Tomaten, Paprikamark, Zucker und die Gewürze hinzu. Und nun knete ich die Füllung sehr gut durch, sodass sich alles auch gut vermengt. Hier könnt ihr die Konsistenz sehen. Die Schüssel kommt jetzt abgedeckt für eine Stunde in den Kühlschrank. Für den Zwiebelsalat brauchen wir einen halben Teelöffel Salz, einen halben Teelöffel Sumak, das ist Essigbaumgewürz, und den Saft einer halben Zitrone und eine rote Zwiebel. Hier ist der Saft der Zitrone und die Zwiebel habe ich in grobe Ringe geschnitten. Das gebe ich jetzt alles in eine Schüssel und vermische es. Den Teig habe ich auf meine bemehlte Arbeitsfläche gegeben und forme ihn jetzt zu einer großen Rolle. Diese zerteile ich dann ungefähr in 12 gleich große Stücke. Die forme ich nun wieder zu Kugeln und decke sie dann mit einem Geschirrtuch ab, damit sie nicht austrocknen.
Nun rolle ich die Teigkugel in etwa 2 mm dick aus und klopfe danach das Mehl vom Teig etwas ab. Die Kugeln forme ich übrigens immer so groß aus, dass immer 2 auf ein Backblech passen. Auf jeden Teigfladen gebe ich nun 2 Esslöffel von der Füllung und verteile diese flächendeckend mit einem kleinen Rand. Ich backe im vorgeheizten Ofen bei Ober- und Unterhitze bei 250 Grad für ca. 6 Minuten auf der vorletzten Schiene von unten. Und noch ein Tipp: Die fertigen Lahmacun stapele ich Rücken an Rücken unter einem Geschirrtuch. Denn so bleiben sie schön warm und kleben nicht aneinander. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch das Video gefallen hat, freuen wir uns über einen Daumen nach oben und ein Abonnement. Bis zum nächsten Video.